Jesus, immer wieder und wieder wende ich mich an dich. Nur du allein kannst mich in die Mitte, in die Stille, ins Innerste meines Herzens, in dein Herz führen. Lass dein Wort aus deinem Herzen in mein Herz strömen. Lass es mir im Herzen bewegen, dass es Frucht bringen kann. Wenn es dein Wille ist, lass mich dein Werkzeug sein und dein Wort weiterreichen an alle Seelen im Diesseits und Jenseits, denen du durch mich dein Wort zukommen lassen wirst. Segne uns, öffne unsere Herzen, dass wir dein Wort im Herzen aufnehmen und bewegen können, dass es in uns, um uns und durch uns Frucht bringen kann. Dein Wille geschehe jetzt in alle Zeiten. Amen. Liebe Allgegenwart Gottes, du sprichst durch Johannes Wiedmann, dein Werkzeug. So lernt in meiner Allgegenwart zu stehen. Betrachtet einmal eure Liebe, eure wahre Liebe in eurem Herzen. Will sie denn nicht allzeit Gutes tun, allen jenen, welche ihr liebt? Will sich eure Liebe nicht allzeit verschenken in einem wahren Dienst am Geliebten? Will sich denn eure Liebe nicht allzeit opfern, auf dass das Geliebte eure Liebe erkenne und sie erfasse und sie erwidere? Ja, ich sage euch, wenn eure Liebe schon so groß ist im Geben, im sich verschenken wollen, im Dienen, im Verzeihen, im barmherzig sein, um wie viel größer muss dann erst meine Liebe sein, welche da ist, die Urliebe alles Seienden. Seht, wenn ihr in der Liebe steht, euch verschenken wollt, mit all dem, was ihr besitzt, zum Wohle des Ganzen, um wie viel mehr muss da erst meine Vaterliebe gut sein? Ja, ich sage euch, ihr habt eine wahre Liebe in euch und diese wahre Liebe wird immer mehr zunehmen, immer mehr mir gleich werden. Und je mehr sie immer mir gleich wird, desto mehr werdet ihr mich immer mehr verstehen, mich immer mehr erleben. So werde ich immer mehr in euch leben, ich die ewige, wahre, heilige Liebe. Fühlt nur, wie euch eure wahre Liebe drängt, Gutes zu tun, wie sie euch drängt, Barmherzigkeit über alle Wesen auszugießen. Fühlt nur eure Liebe, wie sie dienen will in allem Guten. Seht, diese eure Liebe ist ein Stück meiner Liebe. Doch was ihr heute im Herzen fühlt, dies ist erst ein kleiner Funke von meiner Liebessonne. Seht, dieser kleine Liebefunke soll wachsen, gedeihen, er soll sich immer mehr ausweiten und schließlich so groß in seiner Liebefülle werden, wie ich es selbst bin, euer göttlicher Vater. Lernt immer mehr von meiner göttlichen Liebe und macht eure reine Liebe immer größer, immer mächtiger, immer mehr meiner Liebe ergeben. Wer in der reinen Liebe wächst, der wächst immer mehr im Gotterleben, im heiligen Leben. Vermehrt den Keim des Guten in euch, die aus mir entstammende Liebe. Richtet darauf euer Hauptaugenmerk, denn nur mit der reinen Liebe könnt ihr mich erfassen, die heilige, ewige Liebe.
Ich sage euch, lebt allzeit nach der reinen Liebe in euch und ihr lebt allzeit in meiner ewig heiligen Gegenwart. Denn wer in der reinen Liebe lebt, der lebt in meiner Gegenwart, in meinem Heiligen Geist, und ihm ist in diesem Geist alles möglich. Je reiner und vollkommener eure Liebe wird, desto reiner wird euer Leben sein, desto reiner wird euer Gotterleben sein. Viele Menschen fragen, wo ist Gott? Wir erkennen keinen Gott. Ich sage euch, hätten die Menschen die wahre, aus mir entsprungene Liebe zum Leben erweckt, dann würden sie auch mich erleben, der ich der wahren Liebe Urkraft und Ursein bin. Wer in der Liebe steht, steht in mir und ich in ihm. Es ist an der Zeit, dass ihr vor allem die reine Liebe lehrt, denn die reine Liebe macht die Seelen empfänglich für mich. Sie macht sie empfänglich für das Gotterleben. Sie macht sie empfänglich für meine heilige Gegenwart. Bleibt nur allzeit in der reinen Liebe, und ihr werdet mich allzeit in eurer Nähe gewahren, denn wo reine Liebe ist, da bin auch ich zugegen. Überall, wo ihr sein werdet in eurer reinen Liebe, dort werde auch ich zugegen sein. Und ich werde euch helfend und beratend beistehen, dass ihr allzeit aus eurer reinen Liebe mir dienen und helfen könnt. O, ich sage euch, wo ein Kind die reine Liebe auslebt, dort bin ich zugegen, dort bleibe ich zugegen. Dort schütte ich mein Heil aus auf alle, welche bei ihm sind. O, welch große Gnade könnt ihr auf die Erde herabziehen, wenn ihr in meiner Liebe bleibt, wenn ihr gemäß meiner Liebe lebt, wenn ihr gemäß meiner Liebe euren Lieben dient. O, ich sage euch, was ihr in reiner Liebe tut an euren Geschwistern, das tue ich in euch, ich, euer ewiger Vater. Ihr seid dadurch meine Willensvollstrecker, durch welche ich wundermächtig wirken kann. So bleibt in der Liebe, dann bleibt ihr in mir und ich in euch. Ja, ihr werdet mich dann allzeit erschauen in euch, doch auch um euch. Ja, ihr werdet mich erschauen in allem Erschaffenen, als das Urwesen aller Wesen. Ihr werdet in diesem Geiste mit mir sprechen, in welchem Wesen auch immer. Mag es in der Pflanze sein, mag es in der Kreatur sein, mag es sogar im Steine sein. Ja, ich in meiner heiligen Liebe bin alles Erschaffenen innerster Geist. Ich, der innerste Geist alles Erschaffenen, werde immer mehr auferstehen in allen Geschöpfen. Ja, mein Heil, mein heiliger Geist, wird sich in allen Wesen immer mehr ausweiten und so das ganze Erschaffene erfüllen und so führen ins Heil. Ich sage euch, das Erschaffene könnte nicht erlöst werden, wohnte ich nicht in allem Erschaffenen. Ich bin das Heil in allem. Ich, das Heil, erwache immer mehr in allem, da ich immer mehr Heil über alles Erschaffene ausgieße, auf das mich das Erschaffene immer mehr ergreifen, besitzen und behalten kann.
O, helft mir in meinem großen Werk und dient mir immer mehr, dass mich alles Erschaffene immer mehr ergreift, indem es mich liebt, indem es in meiner reinen Liebe steht. O, ich sage euch, steht in der reinen Liebe, dann seid ihr in meiner Allgegenwart. Dann wird mein Heil in euch immer mächtiger, dann werde ich in euch immer mehr auferstehen, euer Heiland in eurem Herzen. Ich werde dann eures Wesens sein. Ich werde eurer Liebe Liebe sein. Ich werde eurer Kraft Kraft sein. Ich werde eurer Hände Hand sein, durch welche ich wundermächtig wirke an allem Seienden. So seid denn gesegnet und behaltet meine Worte im Herzen, denn sie sind ein großes Heil für euch und viele. Amen. Liebster Vater Jesus, danke für dein Wort durch dein Werkzeug Johannes Wittmann. Lass dein Wort immer wieder in unser Herz einfließen. Reinige unser Herz immer wieder, dass wir dein Wort immer reiner aufnehmen können. Und hilf uns, dass wir dein Wort im Herzen bewegen, aus dem Herzen verstehen. Und wenn es dein Wille ist, durch unser Herz weiterreichen, unseren Brüdern und Schwestern, im Diesseits und Jenseits, all denen, denen du dein Wort durch uns als Werkzeug zukommen lassen willst. Segne uns und alle um uns. Segne alle, die dein Wort empfangen, dass es dein Wort allen zum Heil und zum Segen gereiche, für Geist, Seele und Leib. Ja, hilf uns, liebster Vater Jesus, dass wir uns deiner Allgegenwart ständig bewusst werden und immer bewusster werden, dass du überall, an jedem Ort, zu jeder Zeit gegenwärtig bist. Ja, dass du in allen Geschöpfen, in allen Menschen, in allen Wesen immer gegenwärtig bist. Dass du das Innerste jedes Geschöpfes bist, jedes Menschen bist. Lass uns das immer mehr erkennen. Lass uns deine Gegenwart in allen und allem, in allen Menschen, in aller Kreatur, in allen Tieren, Pflanzen, in allem, was uns umgibt, immer mehr erkennen, immer tiefer erkennen. Und lass uns dich immer inniger lieben, aus ganzem Herzen, mit ganzem Herzen lieben, ergreifen und dir danken von ganzem Herzen, dass du immer bei uns bist, immer allgegenwärtig bist, uns in deiner Gegenwart immer umgibst, außen und vor allem innen, dass du immer in uns gegenwärtig bist. Lass uns deiner Gegenwart immer mehr bewusst werden. Lass uns deine Gegenwart spüren, im Atem, in jedem Atemzug, in jedem Herzschlag. Es ist dein Atem, der uns durchdringt, der uns am Leben erhält, der uns das Leben gegeben hat und auch das Leben erhält. Es ist dein Herz, das in unserem Herzen schlägt, deine Liebe, die uns in unserem Herzen schlägt und uns erhält. Deine Liebe, die uns geschaffen hat und uns am Leben hält. Du bist, deine Liebe ist das Leben. Ohne dich gibt es kein Leben. Du bist das Leben, du bist die Liebe, du bist das Licht, die Wahrheit. Jesus, lass uns dich immer mehr erkennen, in der Tiefe, in jedem Menschen, in allen Wesen und dich immer mehr lieben, aus tiefstem Herzen. Entzünde dieses Feuer, deine Liebe, mehr in unserem Herzen, dass wir immer reiner und immer lebendiger dich lieben können, in allen und allem. Es geschehe jetzt und allzeit allein dein allerheiligster Wille. Amen.